Hi Leute, willkommen bei einem neuen Testvideo und jetzt nimmt erstmal die Kompass in die Hand, denn dann ist alles in Ordnung. Ich hole jetzt hier mit einem Headset auf, mit einem neuen, und ihr könnt mir mal in die Kommentare schreiben, wie ihr den Ton findet, ob der besser ist, ob man mich lauter hört. Das. Wir werden zu dem Test hier mal im Survival-Modus spielen, und zwar mit ihm hier, mit dem bin ich nicht meist ausgewählt. Gegen wen kämpfen wir denn hier? Wie gegen einen Zombie, gegen einen Untoten. Ich bin jetzt sogar nicht gerade der Beste, also nicht auslachen, ey. Also echt, sorry, tut mir leid, wenn ich jetzt verliere. Ja, bam. Seht ihr, also ich bin richtig scheiße in Headzocker. Komm schon, geh mal weg, du schwuler Hund. Hund. Ja, ich habe gewonnen. Erste Runde gewonnen und nächstes Match. Ja, also Headzocker könnte auch ein Let's Play wollen. Ihr müsst es nur wollen. Wenn Headzocker ein Let's Play werden soll, schreibt es mir in die Kommentare. Dann wird alles besser werden. So. Den habe ich schon freigeschaltet. Ja, Pam. Ja, geil. Ja, geil. Und zurück. Ja, Bam, schon habe ich gewonnen. So, gegen mich selbst. Das ist ja mal geil. Fehler von dir, da zu bleiben. Nimm ich meine Mega-Attacke. Peng. Scheiße. Nein. Pam. Wow, habt ihr das gesehen? Oh, habt ihr das gesehen? Bam. Wow. Peng. Ja, geil. Bei mir läuft. Okay. Die dampfende Maschine. Und, ja, geil. Ja, nein, Mist. Bei denen läuft. Scheiße. Bei mir läuft auch. Bam, Motherfucker. Yeah. So. Dau. Du bist ein Alien. Du lädst deines Ding schneller auf, gell? Shit. Ja, geil. Bei mir läuft. So. Nächstes Match. Der ist scheiße, der Typ. Der kann gar nichts. Ich weiß gar nicht, warum er gegen den 50.000 Euro ausgeben muss. Obwohl der nichts kann, also. Ich verstehe nicht. Ja, man musste 50.000 Euro gegen den ausgeben, nur weil der schwul ist. Nein! Bam! Ah! Alter, was hat der für eine Mega-Attacke? Nein! Scheiße, der hat gewonnen. Back F. Ja, nicht so gut, ne? Wir spielen mit dem Nigger weiter. Entschuldigung, mit dem farbigen weiter. Ich mag Schwarze, ja, die sind sehr nett. Ist mir so rausgerutscht, weil der mich immer aufgeregt hat bei dem Spiel und ja. Schnell noch was zum Wasser rausgeholt. Hier. Ich mag Schwarze eigentlich gar nicht. Ja, Spaß. Es ist ein ganz netter Mensch. Das ist wirklich ein netter Mensch. Next Match. Hey, du Brasilianer, ey. Geh du weg. Ich geb dich. Du schwuler Hund. Schwuler Dackel. Bam, Motherfucker, bam. Okay, ich glaube, mit dem Headset hört sich alles besser an. Oder, Leute? Oder? Der kann nichts. Du kannst nichts. Ich hätte das nicht gemacht an meiner Stelle. Ich sage, ich hätte das nicht gemacht an meiner Stelle. Ich bin ein bisschen schneller, Digga. Was ist das für eine Untoter? Ich würde nicht immer so stehen bleiben. Ich habe eine Mega-Attacke. Ich sag's doch. Bleibst du auch stehen? Ich sag doch, es ist eine ungute Idee, stehen zu bleiben bei mir.
Ja, ich hab Full Power, Full Power, Full Power. Meine Full Power. Full Power. Bam. Mhm. Ist gut. So. Oh, scheiße Idee von dir. Deutscher. Du Deutscher. Der Deutsche ist gut. Aber macht Eigentor. La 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 la. Winner, Winner, Chicken Dinner. Bleib doch nicht da. Das ist eine schlechte Idee von dir. Bam. Hab ich dich geholt, Digga. Bam, Motherfucker. Bam. Der sieht aus wie so ein Viech. Wie so ein Papagei. Der macht's richtig, ja? Der macht's richtig. Boop. Das hab ich extra gemacht. Und jetzt passt auf. Jetzt habe ich nämlich eine Power-Attacke. Und die kann er blocken. Die wird er von dieser Entfernung nicht blocken können. Zack. Der Spaß, der hat die geblockt. Bam, hab ich ihn doch noch geholt, bam. Ich hasse den Roboter. Der ist gar nicht so schlecht. Ich hasse den Roboter. Der schießt mich. Ich hab Power. Nein, ich hab Power. Ah, scheiße. Der auch. Boah, fuck. Ich hab Power. Scheiße, jetzt hab ich nicht verlieren. No, komm schon, Leute, ich will euch was zeigen. Der nächste Gegner ist nämlich ganz schön LOL. Ja, komm schon, Power. Zack. Bam, Motherfucker. Und wieder Power bekommen. Und ich hab gewonnen. Unlock. Geil. Next Match. Bam. Wow, ich hab was angelockt. Das hab ich gar nicht gewusst. Bam. Komm her. Sieht aus wie Kronk. Aber leider war er schlecht. Der hat 2 Leben. Da habe ich gar nicht drauf geachtet. New Record. Oh, fucking Depp. Kostüm. Ja, habe ich noch was? Ja, ich habe aber noch relativ viele Coins. Weg. Also, damit ich mal sagen, wir sehen uns beim nächsten Video. Bis dann, Leute. Ciao, ich hoffe, es hat euch gefallen. Dieses Video wird nicht in HD kommen, weil das hat ja nichts mit der Qualität zu tun, dieses Video, sondern eher was mit der Audioqualität. Bis zum nächsten Mal. Macht's gut. Ciao.